Und ja, wenn du bei dem Titel schon bist du ja 2011, hast du den Titel ja gewonnen und 2016 bist du dann Weltmeister geworden und auch Nai-Kanon Tom Champion, wenn man das Nai-Kanon Tom Champion. Genau. Könntest du uns bitte erklären, was genau dieses Nai-Kanon Tom ist? Nai-Kanon Tom ist der Urvater von Thailand. Das war praktisch, Nai-Kanon Tom hat Thailand befreit von dem burmesischen Regime damals. Und das war 1487. So, ich will mich da nicht jetzt festlegen. Und Thailand wurde von den Burmesen, weil das ein friedliches Land war, die kannten keine Kampfkunst, Kampfsport, gar nichts, die wurden unterdrückt. Ja. Die hatten auch keine Waffenkunde oder sowas. So, und dann, das war ein Bauer, der geflüchtet ist, hat sich dann irgendwie, ausgebildet und hat praktisch, dann ist er nach Burma gekommen und hat den König von den Burmesen, hat er einen Deal vorgeschlagen. Er hat gesagt, ich kämpfe gegen deine 9 besten Kämpfer und wenn ich sie schlage, lässt du mein Dorf frei. So ist es geschehen, er hat sie alle 9 geschlagen und dann der burmesische König musste praktisch das einhalten. Ja. Und daher hat er dann das Volk, also den Dorf freigelassen. Und das ist ja in Ayutthaya, das ist ja die Urstätte von Thailand. Das war früher auch die Hauptstadt von Thailand. Man sagt, das ist die heilige Stadt. Ne, jetzt ist es Bangkok. Und dann hat er praktisch das thailändische Volk, was früher Siam hieß, das hat er so trainiert und im Waffenkunden, wie sagt man so schön, vorbereitet oder trainiert. Genau. Also dass sie gegen Burma gekämpft haben und dann das thailändische Land, also Siam, hat praktisch Burma geschlagen und dann wurde Siam praktisch irgendwann Thailand. Ah, okay. Oh, guck mal. Danke für den Einblick in die, ja, in die das Geschichte. Ist ich muss auch vorsichtig sein. Jetzt, ich weiß nicht, ob alles richtig ist, aber nein, das ist okay. Das ist ja auch immer. Ich hoffe, dass die Geschichte stimmt, so wie ich sie erzählt habe. Und deswegen ist es eine sehr, sehr, für die Thailänder ist das ein sehr, sehr wichtiger Titel. Das ist für einen Trainer, wenn ein Kämpfer für den Trainer gekämpft hat und diesen Titel nach Hause mitnehmen, ist es eine sehr große Ehre. Okay. Für den Kämpfer, für den Trainer und von den Trainer zu den Kämpfer. Vielleicht sagt ja der Film eine Sache, Karate Tiger 3, wo Jean-Claude Van Damme in Thailand war. Ja. Und da hat er doch in diese alten Städte mit dem Trainer doch trainiert. Genau. Der Thai-Boxer. Ja, genau. Und das ist Ayutthaya. Ah, okay. Das ist dieses spirituelle, ja. Oh, super. Da bin ich Weltmeister und Nai-Kanon Tom Champion geworden. Also was ganz Besonderes für für beide. Auch, für den Gym, für den Trainer, für den Kämpfer, also für beide. Ist das eine sehr, sehr, sehr große Sache. Ja, das glaube ich gern. Also ich kann mich nicht in die Lage versetzen, weil ich nie damit zu tun hatte, mit Kampfsport an sich. Aber ich glaube, dass tatsächlich, so wie du das erzählst und wie du auch strahlst dabei, dann merkt man, dass da ein Gefühl mit bei ist, ein großes. Vielleicht kann ich dich in diese Situation, also in diesen Gefühl reinversetzen. Jetzt du als Footballer bist du bei der NFL und du hast den Super Bowl geholt. Wie würdest du dich fühlen? Ja, wahrscheinlich auch ganz gut. Das stimmt. Ja, okay, ja.
Ich versuche es zu verstehen. Ja, danke für die Art und Weise, mal einen Perspektivwechsel zu haben. Und 2018 hast du dann ja in Hamburg bis jetzt den letzten Kampf gemacht. Ja. Wie kam es zu der Entscheidung, so aufzuhören, sage ich jetzt mal, nenne ich das mal? Ich habe ja nicht entschieden aufzuhören, ganz ehrlich. Also jetzt, das kam einfach so, weil Corona uns auch dazwischen kam. Mhm. So, und ja, wie soll man sagen? Eine Seite, ne, sagt, hör auf, die andere Seite sagt, nein, versuch es nochmal. Ja. So, und im Grunde genommen bin ich dann die letzte Person, die das entscheidet. Na klar. Also, und wenn man die Chance wieder haben sollte oder sowas, es kommt ja auch darauf an, so jetzt durch die ganze Corona-Pandemie, wie das sich alles verläuft und ich will ja mein Alter noch nicht verraten, deswegen, ne, so ist es ja auch so, wir müssen gucken. Also aufgehört habe ich noch nicht, aber das heißt ja auch noch nicht, dass ich aktiv bin. Mhm. So. Und wenn ich die Chance kriegen würde, würde ich erstmal gerne 2, 3 Kämpfe machen, so dass ich dann den letzten Ursprungkampf machen könnte. Mhm. So. Ja, okay, also du hast tatsächlich doch noch Ziele vor dir. Ja, also wie sagt man, das wäre schwachsinnig, wenn man keine Ziele hätte. Das stimmt. Dann hat man ja ein ganzes Leben verloren. Ja, das stimmt. Hast du vielleicht recht, ja. Und wie, wenn du dir das jetzt anguckst, du hast ja auch super lange Kampfsport gemacht. Ja. Wie ist es so viele Jahre einen Sport, sage ich jetzt mal, auszuüben? Also Kampfsport ist jetzt viele verschiedene Facetten hast du ja gemacht, aber es ist ja, ich weiß nicht, ob man es vergleichen kann, so die Sportarten, die verschiedenen, also Karate und Thai-Boxen und Boxen, was du alles gesagt hast. Jede Kampfkunst oder Kampfsportart hat seine Kunst, also hat seine Blöcke. Man kann nicht sagen, das ist so wie das und das könnte man das so, weil man muss ja den Kämpfer oder wie heißt das überhaupt, sich selbst, wer das praktiziert, sich einstellen auf die Sportart. Ja. Und man kann das vermischen, ne? Also wie, sagen wir mal, also Beispiel K1. Das ist eine Mischung zwischen Boxen, Thai-Boxen, Kickboxen, Full-Kontakt, ne, und so, sagen wir mal so, ne, das ist ein Stand-up-Sport. Ja. So, aber ich kann das klassische Boxen nicht mit K1 vergleichen, weil das klassische Boxen hat ganz andere Faktoren. Okay. Also man sagt, okay, da sind ja Boxeinheiten, ja, aber das klassische Boxen ist nicht zu vergleichen mit einer anderen Sportart. Und das ist das Gleiche wie Kickboxen. Kickboxen hat andere Prioritäten, obwohl auch Kickboxen kann man ja auch als Kampfkunst machen, weil da kann man Gürtel erringen, vom Weiß bis Schwarz und so, und man muss das nicht kämpfen. Ja. Ne, so. Aber es gibt ja das Fight-Kickboxen. Weißt du? Ich verstehe, so. Also im Prinzip kann man nur die normalen Sachen wie Boxen, Kniestöße oder wie auch immer reinsetzen in eine Sportart, aber man kann das nicht vergleichen. Also, also für mich ein simples Beispiel wäre, wenn du nur Boxen betrachtest, da boxt man nur mit den Händen logischerweise, da gibt es keinen Tritt. Wenn du beim K1 nur Boxen machen würdest, kommt auf einmal ein Tritt und dann... Ja, der klassische Boxer würde damit nicht klarkommen. Weißt du, wie ich es meine? Ja. So, natürlich kann man den klassischen Boxer dann so, wie heißt das, praktisch formen, dass er Kickboxen machen könnte. Ne, weil er würde ja auch stärker sein als ein Kickboxer mit den Fäusten, weil er es ja jahrelang gemacht hat. Ja. Aber der Kickboxer würde stärker sein mit den Beinen. Also ich bin so ein Trainer, oder ein Kämpfer, der nicht gerne andere Sportarten, also Kampfsportarten angreift. Ich sage, wo ist deine Passion? Wo geht dein Herz hin? Ja. Ne? Und da solltest du auch hingehen. Wenn du sagst, Thai-Boxen ist deine Passion, dann bleibst du beim Thai-Boxen und
du machst alles dafür, dass du ein Thai-Boxer wirst. Mhm. Natürlich soll, es darf nicht, wie heißt das, wie soll ich sagen, so schön, setze dich nicht auf einen Stil, dann bist du durchschaubar. Mhm. Ne? Du musst ja deinen Stil weiterentwickeln, sodass man dich nicht durchschauen kann. Okay. Dass du praktisch, ja, perfekt kannst du nicht werden. Nein, natürlich nicht. Ne? Also, aber schwer zu besiegen. Mhm. Nicht durchschaubar, ne? Ja, weil nicht durchschaubar. Ja. Ja. Ja, danke dafür, für die Einblicke darin.